Ja, hallo, mein Name ist Volker Buhlmann. Ich bin hier bei Claas zuständig für das Produktmarketing für den Feldhäcksler und möchte euch ganz gerne hier einmal die ganz neue Jaguar 1000 Baureihe vorstellen. Die ist nämlich zusätzlich dazugekommen zu unserer jetzigen 800er Baureihe und der vielleicht auch sehr bekannten 900er Baureihe. Gut, was unterscheidet sich hauptsächlich zu diesen bestehenden Modellen? Das ist jetzt einfach mal die Leistung, die noch mal einmal oben drauf gesetzt wird zu dem Jaguar 990 im Vergleich, der da ja seine 925 PS hat und vielleicht jetzt mit der großen Baureihe eben noch mehr Durchsatzleistung bringen wir da, weil der ganze Gutfluss eben jetzt 20% breiter geworden ist und wir eben in diesem Gesamtkonzept mehr Motorleistung und breiteren Gutfluss sehr, sehr hohe Durchsätze fahren können. Und zwar auch sehr, sehr effizient, was wir später vielleicht noch mal einmal sehen, wenn wir uns den Weltrekord anschauen. Gutflussbreite, das ist eigentlich das Ding, was den ganzen Jaguar ausmacht. Das fängt hier vorne schon an bei dem Vorpresswalzengehäuse. Also wenn wir uns das hier einmal anschauen, wir haben hier eine Einzugsbreite von 880 mm. Da geht das ganze Erntegut von unseren neuen breiten Vorsatzgeräten, Orbis sprechen wir gleich noch mal drüber, jetzt bis zu 16 Reihen oder die große Pickup. Das ganze Erntegut geht hier durch. Was ist da besonders dran? Erstmal, dass wir hier diesen ganzen Rahmen, wo das Vorsatzgerät eingehängt ist, das ist der Pendelrahmen und der Pendelrahmen ist jetzt fest an der Maschine montiert. Früher hatten wir das an den Vorsatzgeräten gehabt, so wie es heute auch noch ist bei der Jaguar 900er und 800er Baureihe. Also hier Pendelrahmen direkt an der Maschine, um auch, sagen wir mal, die Vorsatzgeräte noch ganz ein bisschen dichter an die Maschine ranzubekommen. So ist die Gutflussübergabe natürlich noch besser zu den Vorpresswalzen. Dieser Gutfluss, der jetzt da reinkommt über diese gesamte Breite, der muss natürlich vorgepresst werden. Das ist auch ganz neu. Wenn man hier mal oben schaut, wir haben jetzt hier sehr viel Hydraulik verbaut. Wir haben jetzt eine vollhydraulische Vorpressung, die das Erntegut vor der Häckseltrommel kontinuierlich vorpresst. Ganz egal, wie hoch die Schichtdicke ist in dem Einzugsbereich. Keine Federn mehr, konstante Vorpressung, automatisch von der Kabine aus gesteuert. Der Fahrer kann natürlich individuell ein bisschen übersteuern oder untersteuern, je nachdem wie die Erntebedingungen halt sind. Aber vollhydraulische Vorpressung. Ein tolles Feature ist auch der Wartungshub. Das sehen wir jetzt hier auch an den Vorpresswalzen, die sind ja ganz offen. Also kann ich oben aus der Kabine im Cebis einen Wartungshub einstellen, dann fahren die Walzen auf. Wenn ich jetzt nach der Ernte die Maschine zum Beispiel mal sauber machen muss, einfach abblasen, dann haben wir hier die ganzen Endanschläge, die sind frei und ich kriege die Maschine sehr gut sauber. So Martin, warum haben wir das alles breiter gemacht? Das ist ja eigentlich wichtig für uns einmal zu verstehen. Diese Breite und diese Höhe der Vorpresswalzen. Na klar, wenn man jetzt in den ganz, ganz kurzen Schnittlängen unterwegs ist, sind die Vorpresswalzen ja ganz langsam in der Vorfahrtsgeschwindigkeit, also von 0 bis 6 Meter pro Sekunde ungefähr. Bei kurzen Schnittlängen sind wir in einem ganz langsamen Bereich. Und dann brauche ich natürlich sehr viel Volumen, wo ich das Erntegut dann durchziehen kann. Wenn ich da unten den Motor sehe, da mit 1110 PS, da muss das Material ja durch. Also wir brauchen einen breiteren und größeren Gutfluss, um eben diese hohen Massen durch die Maschine zu bekommen. Das war eigentlich der Grund, um die Maschine jetzt zu verbreitern, weil wir ja in eine höhere PS-Klasse gegangen sind. Der Jaguar 990, super Maschine, aber vielleicht in den Grenzbereichen, wenn wir ganz, ganz kurz häckseln müssen, 3,5 mm, kann der Einzug da schon so ein bisschen in die Enge kommen. Deswegen war der Grund gewesen, die Maschine deutlich zu verbreitern. Vielleicht interessant zu verstehen ist, wann wir damit angefangen sind. Natürlich kann man sagen, ja, wir brauchen den größten Häcksler und so weiter. Aber Claas baut ja auch, wir Marktführer, ungefähr 50% Marktanteil weltweit. Da stellt sich schon die Frage, wo werden die meisten Maschinen verkauft? Wo ist der Kernmarkt? Nach wie vor ist das aber so zu sehen, dass wir hier mit Jaguar 950, 960, vielleicht Jaguar 970, so in der 5, 6, 700 PS-Klasse da ganz gut unterwegs sind. Aber die Tendenz hat sich gezeigt am nordamerikanischen Markt, dass der Gebrauch an Horsepower gewachsen ist. Die Jungs da drüben werden ausschließlich nach Tonnen bezahlt. Jede Tonne, die zählt, die macht Geld. Und da hat sich dann Claas dann entschieden, okay, wir gehen in diese hohe PS-Klasse und eben ein neues Konzept auf die Beine zu stellen mit diesem breiteren Gutfluss, um diese ganzen Sachen durchzusetzen. Wie lange läuft das schon?
Ja, die haben, also was ich so gehört habe, vor 10 Jahren da schon mit angefangen, dieses Konzept zu entwickeln, sich Gedanken zu machen, wie machen wir die Maschine breiter, wie setzen wir das um, wenn wir jetzt zum Beispiel hier unsere neue Messertrommel sehen, die hier auf 910 mm in der Breite eingebaut ist. Das muss ja irgendwo maschinentechnisch untergebracht werden, von den Antrieben her und so weiter, damit wir vom Gesamtkonzept auch auf Straßenfahrt die Maschine nach wie vor in 3 Meter haben. Mit einer 800er Bereifung sind wir nach wie vor wie bei unserer bekannten 900er Baureihe in 3,30 Meter. Und auch mit der 900er Bereifung sind wir in 3,50 Meter. Also haben wir bautechnisch das so gut durchdacht, dass wir eben mit diesem breiten Gutflusskonzept super unterwegs sind. Die Gene, die wir schon haben hier von der 900er Baureihe, V-Flex Messertrommel, hier die dicke Gegenschneider auf dem Amboss montiert, natürlich der Trommelboden unten am Amboss angebaut. So, wenn die Gegenschneider eingestellt wird der Trommelboden mitgeführt. Die Gene sind natürlich hier alle übernommen worden. Hier und da noch ein bisschen verbessert, wie zum Beispiel die ganze die Schleifeinrichtung. Wir haben ja hier oben den Schleifstein und der Schleifstein, der schleift dann die Messer, je nachdem wie der Gebrauch dann sein muss. Und um diese Wartungsintervalle oder auch Zugänglichkeitsgeschichten zu verbessern, kann der Fahrer jetzt aus der Kabine einfach den Schleifstein in einen Wartungshub bringen, wo der dann hier dann ungefähr zugänglich ist, um den Schleifstein nachher einmal nachstellen zu können. Das ist natürlich eine tolle Sache. Wir bräuchten also nicht mal hier an der Seite das zu machen, wie es vorher war, sondern wir können das direkt hier oben machen. Na? Das sind auch so Wartungsgeschichten, wo wir hier wirklich einen Vorteil haben. Auch das Öffnen hier, unser Quick Access. Die Vorpresswalzen werden noch weiter zur Seite geschwenkt, um eben eine tolle Zugänglichkeit zu haben, um die Messer nachher einmal auszutauschen zum Beispiel oder die Gegenschneide zu drehen. Also Wartungsintensivitäten sind hier sehr, sehr einfach zu machen. Ja, Martin, dieses ganze Modell, das hier steht, dieses 1:1 Jaguar 1000 Modell, haben wir natürlich genau oder extra für dich gemacht, ne? Damit du mal richtig sehen kannst, was hier eigentlich los ist. So, ich sagte eben, diese 910 mm breite Trommel, die muss ja in der Maschine drin sein. Und wir wollen ja auch in diesen 3,30 Meter Transportbreite bleiben. Wir wollen natürlich auch, dass die Maschine mit ihren 1000 PS hier vorne alles vernünftig gehäckselt kriegt. Also brauchen wir hier so einen Antriebsriemen. Und wenn man das jetzt mal anschaut, der Antriebsriemen, diese Hauptpowerband, ist eigentlich genauso breit wie beim Jaguar 99. Da könnte man ja sagen, Mann, warum habt ihr den nicht breiter gemacht? Geht das überhaupt mit 1110 PS? Aber da haben die Konstrukteure auch wieder überlegt und haben nachgedacht, wie kriegen wir dann die Leistung hier rüber. Also hier oben sehen wir jetzt eben verbaut den oberen Antriebsstrang, der eben zuständig ist für die Vorpresswalzen, und den unteren Antriebsstrang hier über die Gelenkwelle für die Vorsatzgeräte. Und was da eben neu ist, dass wir den Pumpenantrieb aus dem Hauptantriebsstrang herausgenommen haben, um eben da effizienter unterwegs zu sein, um den Riemen schlank zu halten. Also die Pumpen sind jetzt hinten am Pumpenverteiler verbaut und der Motor ist nach wie vor hier oben, genauso wie hier unten. Das sehen wir aber gleich hinten noch einmal. Also Martin, wie du siehst, hier oben schlummert der V12 MAN-Motor, 24 Liter Hubraum bis zu 1110 PS. Der treibt natürlich seine ganze gewaltige Kraft hier auf dieses Pumpenverteilergetriebe, wo hier dann auch die Hauptkupplung drauf sitzt. Die Hauptkupplung treibt dann eben über das Powerband dann unsere Häckseltrommel vorne an. Das Pumpenverteilergetriebe ist deswegen so wichtig, weil wir jetzt hier eine sehr intelligente Geschichte eingebaut haben. Hier sieht man das noch etwas deutlicher, dieses breite Getriebe. Da sind 2 Stirnradpaare nebeneinander laufend eingebaut. Das innere Stirnradpaar ist direkt mit dem Motor verkuppelt und treibt dann hier unseren Hydrostatantrieb, unseren Fahrantrieb und unsere Arbeitshydraulik an. Das äußere Stirnradgetriebepaar treibt unsere Pumpen an für Einzug- und Vorsatzgerät, sind aber nur dann aktiv, wenn die Hauptkupplung geschaltet ist. Also über die Hauptkupplung wird das äußere Zahnradpaar angetrieben und dann ist praktisch der Antrieb komplett freigeschaltet und zum Häckseln bereit. Der Hauptrahmen zum Beispiel ist neu konstruiert mit einem Unterrahmen und hier mit diesem interessanten Spannschloss zur Vorderachse. Warum hat man das gemacht? Du musst dir jetzt vorstellen, vorne am das Vorsatzgerät ist vorne am Einzug und hängt da mit 5,8 Tonnen dran. Die ganze Kraft und das ganze Gewicht wird hier über die Hubzylinder, womit das Vorsatzgerät über die Achse von der Trommelwelle rauf und runter gehoben wird,
in die Achse unten eingeleitet. Also die Achse hätte ja so einen Kippmoment. Und um diese Kräfte aufzufangen, hätte man die Achse unheimlich stabil mit dem Hauptrahmen verschrauben müssen. Aber da haben die sich überlegt, wir machen jetzt hier unten eine Anlenkung und fangen einfach diese Gewichte, diese Kräfte, die in so einen Rahmen wirken, gleich hier unten ein und leiten dann praktisch diese ganze wirkende Gewichtskraft in den Rahmen komplett rein. So konnte man natürlich den Rahmen relativ schlank halten, Gewichtseinsparung für das Gesamtkonzept. Nochmal, diese Gewichte auf die Straße zu bringen, ist international ja sehr unterschiedlich. Hier in Deutschland sind wir sehr gezwungen, um Gesamtgewichte wie 25 Tonnen Gesamtgewicht im Rahmen zu halten. Andersrum müsstest du dann mit Ausnahmegenehmigung unterwegs sein. In einigen Bundesländern sprechen wir über Achslasten, die eingehalten werden müssen, 11,5 Tonnen, 12,5 Tonnen. Und das wird natürlich bei so einem großen Gerät sehr, sehr schwierig. Dafür haben wir uns dann beim Cerion abgeschaut und haben jetzt hier eine Liftachse verbaut für ein Stützrad, welches auf der Straße ausgefahren wird und so noch mal einmal die Last der Vorderachse abnimmt. Beim Häckseln, beim Feldeinsatz wird die Liftachse einfach hochgefahren und ist wunderbar hier integriert eingeparkt, sodass dann eben gehäckselt werden kann. Aber auf der Straße entlastet das Stützrad eben das Gesamtgewicht und dann, dadurch ist man eben legal auf der Straße unterwegs. Super Lösung, einfach gemacht, vollautomatisch, Fahrer geht auf Straßenfahrschalter oben, das Fahrwerk fährt aus, nachdem er auch die Stützräder vom Orbis ausgefahren hat. Hat eigentlich überhaupt keinen Einfluss auf irgendwelche zusätzlichen Bedienungen. Jaguar 1000 übrigens gibt es natürlich 4 Modelle. Ja, das fängt bei 850 PS an, vergleichbar mit unserem heutigen Jaguar 980. Dann haben wir das zweite Modell, das ist der 1090, der vergleichbar ist mit dem Jaguar 99 mit 925 PS. Und in dem 990 und 980 kennen wir diesen Motor ja schon, der V12 ist dort auch verbaut. Und in unseren neuen 4 Modellen, wo nachher auch der 1100er mit 1020 PS und der 1200er mit 1110 PS unterwegs ist, einfach anderes Motorranking drauf, um dort noch mehr Leistung rauszuholen. Bis zu 5000 Newtonmeter bringt der Motor hier in unseren Feldhexern. Wichtig ist natürlich, dass so ein dicker Motor mit so einer hohen Leistung eine ordentliche Kühlung hat. Da hat man sich natürlich auch was Neues einfallen lassen. Einmal hier viel schlanker gebaut, haben wir so ein bisschen abgeguckt vom Lexion. Hier dieses flache, rotierende Kühlerkorbsieb. Ja, bringt natürlich auch einen enormen Vorteil an Wartungszugänglichkeit, Komfort hier in dem Wartungsbereich, um den Korntrecker auszubauen. Einfach mehr Platz. Die Absaugung ist neu gemacht. Bei den heutigen Modellen 800er, 900er Baureihe wird über den Auswurfbeschleuniger ein Sog erzeugt, der den Schmutz vom Sieb absaugt. Das passiert aber nur, wenn der Gutfluss läuft. Jetzt haben wir eine neue Absaugung, die immer läuft, weil wir hier oben ein neues Absauggebläse haben. Also der Schmutz wird hier von diesem Schnorchel, will ich mal sagen, direkt von dem Sieb abgesaugt. Hier oben direkt durch, hier ausgeleitet und dann auf den Reifen. Kühlerzugänglichkeit, wie gehabt, einfach aufklappen. Da haben wir hier Ladeluft, Wasserkühler und Ölkühler, alles schön zusammen. Oben jetzt auch 3 Luftfilter anstatt 2 Luftfilter. Weil so ein dicker Motor mit viel PS, der braucht natürlich auch Luft zum Atmen, ne? Ganz klar. Ja, so ist das hier alles aufgebaut. Angetrieben wird der Lüfter jetzt auch vollhydrostatisch oder vollhydraulisch, Entschuldigung. In Abhängigkeit der Drehzahlen, wie die Temperaturen sind, eben von Ladeluft, Wassertemperatur und Öltemperatur. Sauberer, einfacher Aufbau. Super Zugänglichkeit. Fahrwerkskonzept, habe ich noch was vergessen, wo wir gerade hier an der Hinterachse stehen. Vielleicht fragt der eine oder andere sich, Mensch, so eine große Maschine, warum gibt es die nicht als TerraTrak-Lösung? Ja. Haben wir natürlich ja heute nach wie vor im Produktangebot, Jaguar 990, Jaguar 960 mit TerraTrak, kein Ding, bodruckschonend, stark unterwegs, traktionsstark. Haben wir jetzt hier bei dieser Sache nicht im Angebot. Hat man konstruktiv mal drüber nachgedacht, ja, muss ich zugeben. Aber bei der Weiterentwicklung der Vorsatzgeräte, kommen wir vielleicht gleich noch mal zu, hat man sich dann entschieden, brauchen wir nicht, wir kommen eigentlich so klar. Um der Maschine natürlich eine hohe Traktionsmöglichkeit zu geben, ist man hier auf große Bereifung gegangen. 2,15 Meter vorne, hinten große Bereifung. Vorne dann auch mit Differentialsperre, Allrad, Reifendruckregelanlage, ist alles zu haben.
Exklusiv jetzt auf der Hinterachse oder in der Hinterachse ist auch eine Differentialsperre jetzt verfügbar. Das gibt es noch keinen anderen Wettbewerber, sondern nur bei Glas, dass wir in der Hinterachse hier eine Differentialsperre anbieten. Also der fährt eigentlich wie ein Panzer. Ja, wir stolpern ein bisschen hin und her, aber wir stehen hier so schön praktisch an dem Hexer-Modell. Kühlerkonzept hier, Wartungsraum, Platz zum Korntrecker-Ausbau. Korntrecker, da sind wir wieder beim Gutfluss. Der ist ja eigentlich hier unten verbaut. Jetzt ist das alles sehr schön offen. Wir können mal reingucken. Das ist der Grasschacht. Hier oben sind wir beim Beschleuniger. Beim Beschleuniger gibt es auch eine ganze Menge Neuheiten zu erzählen. Erstmal breiter, ist klar. Aber die Verstellung, die wir ja heute kennen, auch Beschleuniger, Schaufeln zur Rückwand, bis jetzt von 0 bis auf 10 mm einstellbar beim Jaguar 900. Hier haben wir jetzt 6 cm Abstandsmöglichkeit von der Rückwand vom Beschleunigerpaddel. Das bietet natürlich mehr Effizienz. Also wir können praktisch den Beschleuniger aus dem Gutfluss rausfahren, um da effizienter unterwegs zu sein. Denn beim seitlich nebenherfahren brauchen wir nicht so eine hohe Wurfleistung und können dadurch nämlich Energie sparen oder Energie der Maschine zurückgeben zum Häckseln. Andersrum, wenn ich mit diesem großen Auswurfkrümmer nach hinten blasen muss über den Traktor beim Anhäckseln, brauche ich eine hohe Wurfleistung, dann fahre ich den Abstand sehr eng und dadurch wird dann eben das Erntegut sicher nach hinten her super ausgeworfen. Ja, hier Erntegut auswerfen, das ist ja jetzt das Ding. Mit so einem riesigen langen Auswurfkrümmer, schauen wir gleich nochmal hier drüben. Der ist natürlich jetzt sehr, sehr, sehr lang. Da kann ich auf der Straße eben nicht so mal eben um die Ecke fahren. Deswegen wird er jetzt hier bei Straßentransport parallel nebeneinander abgelegt auf dem Hexer. Erstmal ist der Auswurfbeschleuniger deutlich breiter geworden, um diese hohen Gutflussmassen natürlich sicher auszuwerfen. Dann eben viel praktischer abgelegt, Fahrkomfort auf der Straße. Ich habe nicht so einen langen Krümmer, der nach hinten runterhängt. Ne, hier schön sauber abgelegt. Und dann ist es für den Kunden auch wichtig, einen praktikablen Umbau zu haben von der Grasernte zur Maisernte. Denn bei der Maisernte habe ich natürlich einen längeren Auswurfkrümmer, weil die Vorsatzgeräte in so einer großen Arbeitsbreite ja vor der Maschine hängen. Bei einer Pickup, die ja nur 3 Meter ist, oder vielleicht auch in anderen Ländern hier, so wie Nordamerika, bis zu 4,50 Meter, brauche ich gar nicht so einen langen Auswurfkrümmer. Also bauen wir dann den hinteren Teil komplett ab und bauen dann einen kürzeren, gebogeneren Krümmer zur Grasernte an. Und diesen Umbau, hier Martin, das könnten wir beiden in 20 Minuten machen. Da sind ein paar Ringschrauben zu lösen, das ist alles hier mit Steckverbindung gemacht. Da braucht man einen Teleskoplader und einen Schraubenschlüssel und dann können wir beide zusammen in 20 Minuten hier das Ding wechseln. Super Sache. Der Fahrer muss sich natürlich wohlfühlen in so einer großen Maschine und Spaß haben am Häckseln. Also das bietet die neue Kabine hier. Wir haben viel mehr Platz. Sie sieht vielleicht nicht von außen her viel größer aus, aber wenn ich hier so drin sitze, sie wirkt einfach deutlich geräumiger. Die Übersichtlichkeit ist top. Die großen Türen hier, die Scheiben hier, das ist alles ein bisschen höher geworden. Ich habe eine super Sicht auf den Auswurfkrümmer nach links und rechts. Das ist natürlich schon mal ein riesen Fahrkomfort. Dann auch das ganze Bedienpult hier mit dem CEBIS-Monitor ist noch ein bisschen mehr nach rechts gerückt, sodass ich hier mehr Beinfreiheit habe, auch wenn ich mit dem Lenkrad hier auf der Straße unterwegs bin. Apropos Lenkrad, brauche ich beim Fahren gar nicht mehr. Ich sitze hier ganz bequem drin, klappe mir hier die linke Armlehne runter und siehe da, hier habe ich einen kleinen Hebel, das ist unsere Joystick-Lenkung. Das ist sowas von bequem. Ich bin am Fahren. Hier schön mit Autopilot, häcksel meine Reihen entlang, komme am Vorgewende an, drücke dann einmal hier auf Heben, Vorsatzgerät geht hoch und ich mache nur eine leichte Bewegung nach links oder rechts und mache die Wände am Vorgewende, wieder Autopilot an und ab geht's. Diese Joystick-Lenkung, die wir jetzt hier drin haben, ja, ich habe auch schon ein paar Hektar gehäckselt. Erst habe ich gedacht, Quatsch, brauche ich nicht. Ich habe hier schön mein Lenkrad hier vorne dran. Aber ich kann nur sagen, da kann man sich so schnell dran gewöhnen. Und wer schon mal Radlader gefahren hat mit Joystick-Lenker oder ähnliches, das ist so bequem. Man sitzt hier ganz gemütlich drin und fährt den ganzen Tag eigentlich wirklich nur mit der Joystick-Lenkung. Selbst beim Grashäckseln, warum nicht? Wenn ich in vielen kleinen, strukturierten Gebieten unterwegs bin und bin immer am Lenken hier rückwärts, vielleicht in die Ecke noch wieder rein, Pickup runter, das kann ich wirklich astrein hier mit der Joystick-Lenkung machen. Proportional ist die Funktion. Je schneller oder je stärker und schneller ich drücke, umso schneller ist der Lenkeinschlag natürlich. Ich kann die Sensibilität, die Empfindlichkeit hier einstellen im CEBIS, ob ich die Empfindlichkeit, die Einstellgeschwindigkeit schneller haben will oder weniger. Es gibt unterschiedliche Modis da, die man einstellen kann.
Ja, dann haben wir hier noch so 1, 2, 3 so kleine Schalterchen, auch ganz toll. Frei belegbare Funktionstasten. Hört sich vielleicht ein bisschen witzig an, aber wenn es anfängt zu nieseln und ich habe natürlich beim Grashäckseln das Gras hier an der Seite, muss ich immer meinen Seitenscheibenwischer hier irgendwo suchen, kann ich mir hier drauf legen. Scheibenwischer links, Scheibenwischer rechts, vielleicht die Airhorns einmal betätigen, Rundumleuchte oder auch die Sidefinder hier als Lampen hier links und rechts einmal ein- und ausschalten, frei belegbar über das Cebis Terminal einzustellen. Großen Kühlschrank habe ich hier unten drin. Da kann ich auch richtig was reinpacken. Der kühlt auch richtig, wenn ich es eingestellt habe. Also kann ich es hier ganz gut aushalten. Und das ist leise hier drin. Das ist wirklich leise hier drin. Beim Grashäckseln, ich meine, der 502 heute, so 79, 89, die sind schon leise, aber das ist nochmal eine andere Hausnummer hier. Martin, neue Orbis Baureihe. Du warst eben hier, hast gezeigt, Orbis 12.000. Ist exklusiv hier unser 16-Reiher, den wir hier ausstellen. Wir sind jetzt hier in dem letzten Jahr mit Vorserie unterwegs gewesen mit unserem neuen Orbis 9000, 12-reich, Orbis 10.500, 14-reich, alles kaufbar ab heute und haben jetzt hier eben das Orbis 12.000 als nochmal Vorserie in diesem Jahr hier ausgestellt. Ich sprach eben davon, TerraTrak ja, nein. Natürlich hat man darüber nachgedacht, du kannst dir vorstellen, bei solchen großen Arbeitsbreiten und einer luftbereiften Maschine, ja, um dort mit einer luftbereiften Maschine bodendruckschonend unterwegs zu sein, gibt es die Reifenregelanlage. Ich würde natürlich empfehlen, vielleicht mit 1,3 Bar auf der Vorderachse fahren und hätte eine hohe Ausstandsfläche. Fährt man dann natürlich ein bisschen schneller, 8, 9, 10 km/h, wenn die Bestände kleiner werden, fängt die Maschine natürlich an zu schaukeln. Und dieses Autokontursystem ist natürlich sehr, sehr gut in der Bodenführung, würde aber trotzdem vielleicht dazu führen, dass das Schneidwerk oder dass das Vorsatzgerät, das Orbis, ja, in der Stoppelhöhe außen, links und rechts vielleicht die Höhe, die ich gewünscht habe, nicht halten konnte. Jetzt haben die Konstrukteure sich überlegt, ich bin abgeguckt von dem Mähdreschern natürlich, dieses neue Stabilisationsfahrwerk, was wir hier jetzt hier unten verbaut haben. Diese Räder fangen praktisch diese Stöße, oder ich muss es vielleicht andersrum erzählen, ist in Kombination mit dem Autokontursystem abgestimmt und stabilisiert die Auflage oder die Arbeitshöhe, die ich eingestellt habe, sehr sanft auf den Boden zu führen. Also Top-Sache. Dadurch kann die Maschine weiterhin als Radmaschine unterwegs sein, auch wenn die mal so ein bisschen schaukelt, der Häcksler, wird das über das Fahrwerk hier mit der Autokonturführung super gut ausgeglichen. Am Orbis hat sich auch viel getan. Es sieht vielleicht nicht so aus, klar, mehr Breite, mehr Arbeitsbreite, um effizienter unterwegs zu sein. Aber die ganze Antriebstechnologie, die ist natürlich hier auch verbessert und erweitert worden. Heute kennen wir das ja von der 900er Baureihe, dass der Antriebsstrang über den Schnellkuppler das gesamte Orbis antreibt und ich dann eben die Möglichkeit habe, in dem Orbis über ein Getriebe die Einspeisekegel den Drehzahlen anzupassen. Das ist natürlich jetzt komplett losgelöst. Wir haben einmal den Hauptantrieb über den Schnellkuppler unten, der komplett hier für die Einzugsscheiben und Messer verantwortlich ist. Das hat den großen Vorteil, dass wir da auch flexibel in der Drehzahl sein können, indem wir, sagen wir mal, die Drehzahl der Einzugsscheiben zur Fahrgeschwindigkeit so ein bisschen synchronisieren. Kurzer Mais, Maschine fährt schneller, Erntegut wird eben schneller eingezogen. Sehr trockener Mais, vielleicht mit Kolbenverlusten ein bisschen aufpassen, Drehzahl aus der Kabine ein bisschen runter manipulieren. Wichtig ist aber, dass der Gutfluss vernünftig läuft und dafür sind jetzt die Einspeisekegel, die wir jetzt hier haben, losgelöst angetrieben von den Scheiben, die wir hier unten sehen. Und zwar erfolgt das hier oben, wenn du einmal rüberschwenkst über dem Reifen, die kleine Lampe da, also man sieht diesen Multikuppler. Der Multikuppler bringt uns Öl zu einem Ölmotor, der unten dieses Verteilergetriebe antreibt für die Einspeisekegel. Und dadurch können wir dann natürlich die Drehzahl der Einspeisekegel synchron halten zu den Vorpritzwalzen. Die Vorpritzwalzen geben ja in der Drehzahl unsere Schnittlänge vor. Und wenn ich jetzt kürzer oder länger häcksel, laufen die schneller oder langsamer und demnach passen sich die Einspeisekegel jetzt auch an. Also Gutflussoptimierung ist das A und O im Endeffekt für perfekte Häckselqualität. Vorpressung, Gutflusszuführung. So, die Antriebstechnik haben wir natürlich nicht nur fürs Orbis gemacht,
sondern natürlich auch für die Pickup. Das ist eine ganz, ganz wichtige Geschichte. Hier stehen wir vor der breitesten Pickup, die wir jetzt bei Claas haben im Produktangebot. Hauptsächlich für den nordamerikanischen Markt gebaut. 4,50 Meter Arbeitsbreite. Gibt es auch in 3,80 Meter und natürlich für uns, für den europäischen Markt, in 3 Meter. Die Technik ist komplett identisch. Alles, was ihr jetzt hier seht und hört, ist das Gleiche, ob jetzt 4,50 Meter oder runtergebrochen auf 3 Meter. Angefangen hier mit dem Antrieb. Der Schnellkuppler, der jetzt hier vom Häcksler kommt, treibt jetzt hier auf dieses kleine Getriebe an. Donnerwetter, denkt man sich, das ist ja ganz schön filigran und klein gebaut. Aber auch da hat man überlegt, wie kriegen wir diese Monsterkraft, die aus dem Häcksler kommt, mit 1110 PS, mit so einer Pickup in Verbindung, wo wir ja heute manchmal schon die Überlastkupplung haben, die da manchmal ansprechen. Gibt es hier gar nicht mehr Überlastkupplung, kommen wir gleich nochmal drauf zu. Auf jeden Fall der Antrieb hier erfolgt von dem Schnellkuppler über dieses Getriebe und treibt unsere Einzugsschnecke an. Ist sehr klein gehalten, was ich eben sagte, können wir auch so bauen, weil die Drehzahl von dem Schnellkuppler doppelt so hoch ist, wie wir es heute kennen von der 900er Baureihe oder 800er Baureihe. Doppelt so hohe Drehzahl oder insgesamt eine hohe Drehzahl kann man natürlich höhere Drehmomente übertragen und dafür brauchen wir natürlich auch diese Kraft und diese Drehzahlübertragung, damit wir diese hohen Massen super gut transportieren können. Hohe Erntemassen bedeutet natürlich auch Stabilität. Ich will nicht für viel Verschleiß haben, das Ding muss laufen. Hier haben wir ein komplettes Getriebe jetzt verbaut, welches die Einzugsschnecke antreibt. Das Getriebe, Zahnräder drin, Ketten kennen wir hier nicht mehr an der Pickup. Genauso wie unten für den Aufsammler, keine Kette mehr, ein dickes Getriebe für den Aufsammler. Die Antriebsphilosophie oder der Aufbau ist ein bisschen anders zu verstehen, wie wir es beim Orbis haben. Wir brauchen hier die Kraft bei der Pickup für die Einzugsschnecke, deswegen der Antrieb über den Schnellkuppler und haben über den Multikuppler den Ölantrieb auf den Aufsammler gelegt. Der Aufsammler ist jetzt in der Geschwindigkeit anpassbar zur Vorfahrtsgeschwindigkeit. Schneller fahren, schneller aufsammeln, langsamer fahren, langsamer aufsammeln. Erntegutübergabe von der Schnecke zu den Vorpresswalzen so synchron wie möglich, wie ich es eben schon mal erzählte, mit den Einspeisekegeln. Dafür dann eben die Drehzahlanpassung über Schnellkuppler dann auf die Vorpresswalzen. Hohe Erntegutaufnahme ermöglicht jetzt hier der Zinkenaufsammler, auch nach wie vor 5 Zinkenaufsammler, hier komplett verbaut in einem Getriebe. Wartungsfrei, super Sache. Dann haben wir hier diese Abstreifer, die ganz einfach abzunehmen sind. Da brauche ich bloß hier mit dem Schraubenzieher rein, dann habe ich das Plastikteil schon in der Hand, um eben die Zugänglichkeit zu den einzelnen Aufsammlern zu bekommen. Auch wenn ich jetzt mal so einen ganzen Strang ausbauen möchte, brauche ich bloß hier eine Schraube rausnehmen, nehme den ganzen Zinkenarm raus und kann meine Wartung machen. Zugänglichkeit ist natürlich auch ein großes Thema. Super Sache. Bodenanpassung, wie wir das heute schon kennen mit Active Contour. Also ich kann hier 15, 20 km/h fahren, Bodenanpassung, tipptopp. Wie das Erntegut jetzt in der Pickup geführt wird. Wir kennen das von unseren heutigen Pickups, dass wir hier noch eine Feder drin haben, um die Schnecke auf das Erntegut zu bringen. Das wird jetzt hydraulisch gelöst. Also die Hydraulik, ich will nicht sagen presst, aber hält die Schnecke auf dem Erntegut, sodass wir da schon eine gute Zuführung haben, wie eine 5. Vorpresswalze, um das Erntegut im Blutfluss ordentlich zu führen. Ja Leute, ich hoffe, es hat euch ein bisschen gefallen. Ich habe euch ein bisschen den Häcksler mal in der Technik etwas versucht näher zu bringen. Hier breiterer Gutfluss, mehr Durchsatzleistung, 4 neue Modelle, 1000er Baureihe. Super Sache hier und wenn ihr Lust habt, schreibt eure Kommentare hier zu diesem Film und gebt alles, was ihr habt. Vielleicht habt ihr auch noch eure eigenen Erfahrungen schon gesammelt oder irgendwelche Ideen oder ja, was wir vielleicht noch in der Zukunft noch mal besser machen könnten oder wollen. Wir wollen immer zuhören, das ist überhaupt das generelle Motto gewesen von diesem Gesamtkonzept. We have listened to you. Wir sind draußen, wir Produktmanager, wir Vorführer, wir Claas-Jungs, bringen die Erfahrung von euch Kunden, von euch Fahrern nach Hause und sitzen dann mit den Konstrukteuren, mit den PMs zusammen und versuchen das zusammenzubringen. Und am Ende haben wir eine solche tolle Maschine für euch gebaut. Also wir hören zu und versuchen das umzusetzen. Und das wollen wir natürlich weitermachen. Der Jaguar ist unstoppable. Wir wollen weiter eure Kommentare hören und weitermachen. Die Entwicklung stoppt ja hier nicht. Es gibt immer wieder was Neues. 2027 kommt und wir würden uns freuen, wenn ihr uns dabei weiter unterstützt. Dankeschön.